offenen Platz in den Wäldern und halten bei dem düster erleuchteten Bau. Ich sehe dir sofort an, dass du kein Peggy bist. Sonst würde ich einen ganz anderen Ton anschlagen. Gut, dass du auf unserer Seite bist. Nenn mich Bo. Ich lebe von dem, was das Land mir gibt, solange ich denken kann. Ich habe im Lauf der Jahre viel Scheiße gesehen. Verbrechen, Korruption, Wahnsinn. Aber doch nichts wie Eden's Gate. Hat mich aber nicht verändert. Ist nur eine andere Art des Überlebens. Nichts ist mächtiger als Mutter Natur. Aber man schlägt sie nicht. Man arbeitet mit ihr zusammen. In Zeiten wie diesen ist es nicht klug, darauf zu bauen, dass Technologie dir den Arsch rettet. Ich sehe die Skepsis in deinem Blick. Ich sag dir was. Besorg mir ein paar Adlerfedern und ein paar große alte Leviathanknochen und ich beweise es dir. Die Klinge ist erst scharf, wenn die durch Leder wie durch Butter gleitet. Du hast uns wieder Hoffnung gegeben. Ich kann dir gar nicht genug danken.
Teil dieser verdammten Wolfsköder unschädlich gemacht hast und dass der Sekte schaden wird. Die schlechte Nachricht ist, dass es anscheinend 10 von diesen Scheißdingern gibt und ich keinerlei Infos darüber habe, wo der Rest zu finden ist. Du wirst sie selbst aufspüren müssen. Aber sobald die erstmal weg sind, wird das sehr dabei helfen, diese Judges loszuwerden. Viel Glück. Oh.
Waffen der Sekte verdienen bessere Besitzer. Du errätst nie, was passiert ist. Ich hatte den Admiral. Ich hatte ihn an der Leine, aber dann kamen die verdammten Peggys aus dem Nichts. Ich habe einem was auf die Nase gegeben und bin abgehauen, aber meine Hand ist verletzt. Kann kaum die Rute halten. Jetzt musst du ran. Geh da raus und wirf deine Leine aus, bevor der Admiral davonschwimmt. Komm schon, ich brauche das Preisgeld. Lass mich nicht hängen. Zu fassen, dass du es geschafft hast? Scheiße, ich glaub's nicht. Alle haben versucht, den Admiral zu fangen, schon seit, bevor ich geboren wurde. Drubman wird sich nur ungern von der Kohle trennen, aber ich kann's kaum erwarten, das hier alles hinter mir zu lassen. Wie einen bösen Traum. Ich könnte vor Freude heulen. Aber das mache ich nicht, weil, naja, du hast mir und Dylan das Leben gerettet, Deputy. Ich weiß nicht, wie ich dir jemals danken kann. Pass auf dich auf. Thank you.
Wird ganz schön teuer. Schön, dass du zurück bist. Gute Arbeit. Ich habe großen Respekt vor Leuten, die in der Natur alleine klarkommen. Hier, die habe ich für dich gemacht. Du wirst nirgendwo so eine gute Schleuder finden. Sie ist einzigartig. Irgendwann wird alles von Menschen Geschaffene verschwinden. Aber Mutter Natur bleibt. Sie ist eine gute Lehrerin. Hör ihr zu, lerne von ihr. Und du wirst durchhalten.